Spielstart, Spielstart. Spielstart. Ja, den war er doch ein bisschen. Tja, und damit ein herzliches Willkommen aus dem sonnigen Hanekorb. Mit dabei habe ich meine M16 GBB und die M1911 als Backup. Ziel war das Zünden einer Bombe, was den Spielfluss für die zweite Runde beeinflusst hat. Und ob wir den Timer auf 0 bekommen oder nicht, würde ich sagen, schauen wir uns doch einfach an. Ich wünsche viel Spaß beim Video und sage Film ab. Ich hab Bewegung in die Richtung. Geradezu Kontakt, blau. Es hit, einer hit, mehrere Kontakte von ihm links. Lade. Die Blickrichtung und ein paar Kontakte sind nach rechts gelaufen. Richtung von der, wo der Orgak herkommt. Ja. Ich habe nur den kriechen sehen. Hit! Ja, die rechte Flanke hat doch mehr Widerstand als gedacht. Na was soll's. Einmal respawnen, aufmunitionieren, einen Schluck trinken bei der Wärme und dann über die linke Flanke einen neuen Versuch starten.
Hast du Info über die Bombe? Stand? Läuft wieder. Also wir haben sie aktiviert. Check. Also wir nicht, die Orga hat es wieder angemacht. Achso, Wenn ich es richtig verstanden habe, 42 Minuten vor, weiß ich nicht, 4 Minuten oder so. alles klar. Ja. Info, Jungs, wir hatten jetzt hier gerade vorne an dem Baum schon Kontakt blau. Also raus. Gefällt.
Okay. Jetzt! Ja, und damit sind wir auch am Ende des Videos angekommen. Leider haben wir es nicht geschafft, den Timer der Bombe auf 0 zu bekommen. Somit ging die Runde halt an Team Blau. Aber solange man halt persönlich Spaß hatte, und den hatte ich, ist das ja nur halb so wichtig. Tja, dann bleibt mir doch nur noch zu sagen, hoffe es hat gefallen und bis zum nächsten Mal. Ciao.